Innerhalb von wenigen Minuten hatte sich der goldene Himmel über Berlin in eine einzige Suppe verwandelt. Im Osten kam zum Regen auch die gute Nachricht. Nach zwei Stunden ist der Regen so schnell weg, wie er gekommen war. Nur bis das Wasser ganz abfließt, dauert es hier und da noch.